Willkommen auf meinem Spielplatz Es ist an der Zeit für Small Feather Games Und die Knarre liegt bereit Ob bei Call of Duty oder Battlefield Ich kenne keinen an, denn der hier noch viel krasser spielt Also los Diabos, hebt ihr Daumen Ihr könnt euren Augen trauen Dieser Let's Player versetzt alle einfach in Staunen Das ist der Halo-Effekt Du findest alles Gute hier Und am Ende des Tages merkst du, er ist hier das Alpha-Tier Und damit Herzlich Willkommen an alle Chikers und Chikers aus der Skagnes am Startkrieg Das werden keine Runde Let's Play 1916 Der Unbekannte Krieg Und ihr seht es auch Voll cool Mit Nachtsicht Wir stehen in keinem Vorberspiel Verhältlich kostenlos zu haben Und soweit ich weiß, wurde es bis jetzt nur von PewDiePie mal gezeigt Sehr sehr lange her Habe ich letztens so ganz zufällig so gesehen So, hä, da spielst du schon Was kennst du doch jetzt? Ach, guck einmal an Das könnt ihr sehen bei PewDiePie Best of German Das ist das kurze Seelen-Ausschnitt Ich dachte, oh cool, da hast du so ein kleines Indie-Horror-Spiel gefunden Was so keine Geld hat Und jetzt ist es nur kurz Ich habe dann schon mal eine Augenhabe versucht Das heißt, es ist nicht ganz unbekannt für mich Ich habe dann schon nochmal gespielt Und hoffe ich werde mich trotzdem weiterhin so krass erschrecken Ich bin auf Englisch Und wir haben noch einen Start Wehr, Weifel, Equip, Gasmas W, A, S, D, E, Shift Rechtsklick ist Schießen, Werfen Und vor allem Sprache So cool Ich habe mich letztens ziemlich eingeschissen Mal gucken, wie es diesmal läuft Start Ja, Ding Ich finde den, Leute Wir sehen da hinten Schon, ähm, jetzt muss ich mal kurz gucken, wer es war Da hinten haben wir, ja Einen Schwänzchen gesehen Alles, was ich von diesem Spiel halt so wusste War, dass es in Schwarz-Weiß gehalten ist Ersten Weltkrieg nachspielt Wie er als deutscher Soldat In Schützengraben rumlaufen müssen Zwischen Toten Kameraden Und, ähm, wie geht das Das Ich weiß es nicht mehr Wir haben noch ein paar Dosen, die kann ich nicht aufnehmen Und wir müssen die Leiter finden Hör auf damit! Das hab ich dir letztens mal schon gesagt Ich mag keine Horrorspiele Ich mag sie nicht, ich hasse es Ich wusste, dass der da lang läuft Trotzig Okay Freiherr Theodor zu Brenner Liebster Vetter Oder Vater Die Dinosaurier haben die nördlichen Teil Ich bleib jetzt ewig hier drinnen Ähm, nördlichen Teil der oberen Gräben genommen Morgen greifen wir sie an Die letzten Tage waren harte Kämpfe So, hier? Momatai Momatai Letzten Tage waren harte Kämpfe Und ich vermisse Ich weiß nicht, wie viel mehr ich noch verkraften kann Männer, die aus den Gräben kommen Blut und Dreck Verschmiert Soldaten, die die Reptilien mit ihren Bayonetten aufgespießt Aufspießen Aufspießen Aufspeichen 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 Das ist ein E und dann I, ne? Ne, das ist das Gott's okay Kugelhaare und Granatensplitter Die über unseren Eeeh Entschuldigung Das ist aber halt schlimm gerade Ähm, Soldaten, die Reptilien Köpfe explodieren in Erdlöchern schlafen mit den Beinen übereinander liegen Und Ratten, hunderte von Ratten, so groß wie kleine Hunde Krabbeln über uns Beißen Löcher in die Säcke Mit unseren Essrationen Bitte sag der Mutter, dass sie immer Dass sie mir vergeben möchte Aber du wirst verstehen Ich bin nicht nur ihr Sohn, ich bin auch Sohn unseres Vaterlandes Dein dich liebender Sohn, Gerhard Kein Wunder, dass der tot ist Gerhard heißt auch, ich kenne Hallo Hand! Hallo Hand! Hallo Hand! Ich hab nur mit der Hand gesprochen Hallo Skylar Nimmst du mich wieder mit? Ja, ich bin nicht wieder mit Ja, ich bin nicht wieder mit Aber jetzt sind 200 zeitlose Orte, die du mich mitgenommen hast Das ist richtig Aber es Sieht jetzt ganz anders aus diesmal Das sind ganz, ganz schöne Orte Einer Ich hab ne Ahnung wo ich herfuß Und jetzt Es ist noch allen Tick ins Scheiße! Scheiße! Ah! Was zum Fick! Aufzunehmen! Kein Fuß! Ah nein, nicht du schon wieder! Komm schon Fuß! Wir waren doch die besten Kumpels! Wir waren doch die besten Kumpels! Du hast ihn weggewerfen! Nein, nein, nein! Wie sie? Du wirst mir zeigen wie man ganz schnell läuft! noch ein paar jäuble wassup Das solltest du nicht tun! Hör auf zu Breakdancen! Also viel tut er da? Soll aufhören! Ich kann nicht durch! Nein! Ich geh da zurück, da zurück! Fick dich! Hör auf! Hör auf! Ich hab die Breakdancen! Nein! Nein, nein, nein! Finde die, Alter! Find doch die Scheiß, Alter! Wo kam der her? Das Arsch! Ich hasse Horrorspiele, wie die Pest! Was machen fucking Dinosaurier-Maschinen hier? Warum sind die da? Was? Nein, alles gut! Alles super! Was ist heute ein Problem? Ich hasse Horrorspiele, wie die Pest! Ich guck sie mir so gerne an, ne? Ich guck sie mir so gerne an! Aber selber spielen ist der absolute Horror! Ach übrigens, das ist die neue Kamera! So der ich ein Unboxing gemacht habe! Ich hör schon auf zu singen! Dreckzack! Ich hab keine Ahnung was zu sagen! Ach gar nichts! Hier erwartet uns gar nichts! Warum ist da ein Breakdancen? Mann, du weißt, dass da ein Scheiß die ne Sauer lang läuft! Entschuldigung! Das ist echt... Ach, das ist zum Heil! So, was reiß ich mir noch? Ein Bein! Auf zu lachen! Das ist nicht witzig! Es ist nicht witzig! Und jetzt ist er hinten! Was ist denn da? Weint gar nicht! Problem ist jetzt, wenn ich jetzt wahrscheinlich zu spät bin! Ich bin jetzt noch nicht! Ich bin jetzt schon raus! Ich bin jetzt wahrscheinlich zu spät! Okay! Hört doch auf mit der Scheiße! Ah, wir haben dir helfen gelernt! Hi Skyline! Bitte steck mich wieder zurück! Kann ich nicht, du bist abgerissen! Aber ich möchte gern bei ihm bleiben! Ich kann so viele schöne Dinge mit ihm anstellen! Lieber Bruder, es ist Samstag! Marschiere zu den niederen... niederen Gräben! Dämmerer! Granatenschlüttern! Und noch ein vermögendes Gebrühe! Irgendjemand sagt... Jungs, es ist Samstagabend! Das Niemandsland sieht lebendig aus! Und hier entkriechend... in allen Größen... Fick dich! In allen Größen... eine Decke aus Krallen und Hauern... gepanzerter Haut! Unsere Kugeln können sie nur schwer durchdrehen! Und für sie ist es einfach... und sie beutet Tiere! Ein Eingriff auf... Eure... Wollt ihr wahrscheinlich schreiben, ihr... Unsere Flanken erfolgreich wären! Unsere beiden Regimente eingekesselt! Gefangen! Gefangen! Aber die Generäle erklären, dass wir nicht... nicht lebend... gefangen werden! Dass wir kämpfen bis zum letzten Mann! Das ist so blieb! Wir nerven uns des freien Marsches in das glorreiche Ungewisse! Welche Rausch! Nichts zu gerne! Ich stehe! Jetzt mach ich nur ne Witze, oder? Das ist ein fucking... Lavin! Ah Jungs, ich chill mal so ein bisschen bei... Da ist keiner mehr drin! Ah! Frisst das! Frisst das! Jauuuu! Fuck das! Was zum Fick! Spielt der Panzermusik, oder was? Ich hab nix mehr zu verteidigen! Nein! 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 Grandma ist hier! Ja, ich danke fürs Zusehen an alle da draußen und wünsche euch noch einen schönen Tag. Vielen Dank!